der bislang zwei Regierungsstand ist nach den Wahlen der vergangenen Probleme sind ungelöst. Die Korruption geht weiter, die Bürokratie wächst ungebrochen, die Justiz ist noch immer nicht reformiert und die Wirtschaftswettbewerb unfähig. Der Erweiterungskommissar der Europäischen Union, Stefan Füle, noch nicht nur ihre Hausaufgaben auf europäischer Ebene erfüllen, sondern auch noch Rückzahlungsarbeit im eigenen Land leisten. Die Kroaten teilen die Europabegeisterung ihrer Politiker nicht. Wenn die Länder, in denen sie zuletzt beigetreten sind, bisher nicht besser geworden ist, die Löhne sind gleichjährigen,